Lass mich ein Gedicht aus dir machen. Du wirst wunderschön sein. Schau, wie meine Puppen tanzen. Zeit, sich zu verbeugen. Vor mir war dein Leben wertlos. Ich bin so inspiriert. Ist die Schmerzen wert. Schönheit ist Schmerz. Ich werde dich berühmt machen. Dein Auftritt! Das ist, was ich liebe. Jede Kugel kommt einem Lied gleich. Jede Kugel wird ein Tanz. Wie können wir das auffrischen? Fabelhaft. Bitte lächeln. Alle fertig machen. Bitte. Großartig. Okay. Wunderbar. Der Inszenierung fehlt noch etwas. Brillant. Überweltlich. Göttlich. Schätzchen. Glänzend. Symmetrie langweilt mich zu Tode. Diesmal habe ich mich selbst übertroffen. Wenn sie dich finden, werden sie Tränen vergießen. Lass mich dein Herz berühren. Sie werden leben, bis sie sterben. Dies ist meine Berufung. Alle auf ihre Plätze, bitte! Darf ich bitten? Sing für mich! Ich habe das geprobt! Ein friedlicher Tod lässt jegliche Dramatik missen! Tanze für mich. Genau dein Einsatz. Inspiriert. Das Stück ist nie vorbei. Hinreißend. Im Scheinwerferlicht. Ich konnte deinen Auftritt doch nicht verpassen.
Dieses Design stammt wohl aus der Steinzeit. Gold ist meine Kraftfarbe. Meine Ausrüstung darf es gerne knallen lassen. Manchmal klingt Stille am lautesten. Musik bitte. Ich bringe sie zum Tanzen. Rot ist eine Grundfarbe. Ich habe eine Schwäche für Melodramatik. Der Sturm tobt in ihren Herzen. Ich beruhige sie. Durch meine Willenskraft allein setze ich meinen Geist in Gang. Meine Arbeit darf gerne prickelnd sein. Schnellfeuer? Da kommt doch die Dramatik zu kurz. Ich liebe den Auftritt, doch verabscheue die Menge. Meine Hinrichtungen sind stets stilvoll. Wir tragen alle Masken, meine sind nur sorgfältiger gefertigt. Die Kunst ist so flatterhaft. Noch eine Maske, von mir aus. Ionisches Schuhwerk, es springt einen regelrecht an. Die Essenz einer Sache findet man nur in ihrer Abwesenheit. Unsere Vorstellung geht los. Bühne frei. Ich werde wohl mit dieser kitschigen Kulisse arbeiten müssen. Diese Bühne ist unter meinem Niveau, aber ich werte sie auf. Ich bringe Ihnen eine Oper des Todes. Und jetzt geht der Vorhang auf. Du hast keine Fantasie. Ich habe Großes mit dir vor. Dein Tod wird eines meiner besten Werke. Du bist bloß Mittelmaß. Mein Genie übertrumpft dich. Durch meine Taten wird man sich an dich erinnern. Es tut so schön weh. Nur Perfektion. Nur Perfektion ist akzeptabel. Das Werk ist alles, was zählt. Der Kunst wohnt eine gewisse Grausamkeit inne. Das Ende ist immer am wichtigsten. Mein Publikum wartet bereits. Ich muss warten, bis alles perfekt zusammenpasst. Sie sind Marionetten. Ich ziehe an ihren Fäden und sie tanzen für mich. Mein Genie wird letztendlich erkannt werden. Kunst muss jenseits von Vernunft existieren. Sie halten mich für verrückt. Alle Künstler sind verrückt. Ich ertrage diese Hässlichkeit nicht. Ich bin nicht gut. Ich strebe nach Perfektion. Jedes kleine Detail an seinem Platz. Man versteht mich nicht. Schönheit kann nicht böse sein. Diese Inszenierung braucht mehr Pep.
Ich kann so nicht arbeiten. Mein Talent rechtfertigt alle meine Taten. Ich kann nur bei der Inszenierung mein Bestes geben. Ich bin rein. Mein Werk ist rein. Meine Bühne ist der Geist. Kunst muss schocken. Kein Dichter kommt mit seinen Worten an meine Fertigkeit heran. Der Tod darf nie schnell über die Bühne gehen. Er muss wie eine Oper sein. Lasst mich diese Angelegenheit choreografieren. Welch süße Traurigkeit ist es, den Tod zu bringen. Die Welt ist grausam. Sie muss nicht auch noch hässlich sein. Jeder trägt eine Maske. Ich erschaffe mir nur meine eigene. Die Kunst ist wie ein Zwang. Ich kann ihr nicht widerstehen. Perfektion ist nicht genug. Hinter jeder Maske verbirgt sich eine weitere Maske. Dies ist alles, was ich habe. Ich füge niemandem ein Leid zu. Die Inszenierung tötet. Ich mache weiter, bis sie mich aufhalten. Ich bin der stumme Sänger, der gliedlose Tänzer. Nur mein Publikum kennt mein wahres Gesicht. Jede Kugel ist ein Teil meiner Seele, jeder Schuss ein Teil von mir. Ich schwöre mir, dass jede Inszenierung die letzte sein wird, doch jedes Mal wieder erweist sich das als Lüge. Ich bin ein Sklave meiner Leidenschaft. Mein Werk stellt immer nur Fragen und gibt nie Antworten. Ein Idol muss ich nicht rechtfertigen. Ich frage mich, was Ihnen durch den Kopf geht, wenn Sie mich sehen. Ja, das Gewehr ist pure Ironie. Ich liebe gewaltsame Motive. Es würde die Sache erleichtern, wenn Blut farblich nicht so begrenzt wäre. Vorhang auf. Der Rausch der Premiere-Nacht. Gelächter und Schreie, ich habe beides im Gepäck. Wie soll ich denn bitte arbeiten, wenn man mich ständig unterbricht? Ich werde dafür bezahlt, eine mordsmäßige Aufführung auf die Beine zu stellen. Meine Kunden erwarten nur das Allerbeste. Sie werden tanzen, sie werden singen, sie werden sterben. Ein Kostüm, ein bisschen Schminke, ein Spritzer Blut. Wenn ich schieße, dann tanzen sie. So einfach ist das. Meine Kritiker leben meist nicht sehr lange. Wenn meine Garderobe schmutzig werden würde, würde mich das sehr verärgern. Ich habe einen anspruchsvollen Kundenstamm. Der Tod ist gewiss, aber man muss nicht hässlich sterben. Ich sorge bei meinen Kunden und meinen Opfern für Katharsis. Ich dirigiere den Tod. Ich werde vor jeder Vorstellung nervös. Ich brauche das. Der Augenblick vor dem Schuss ist schmerzhaft. Erst wenn der Schuss abgefeuert ist, fühle ich mich lebendig. Der Rausch des Tötens. Der Abzug einer geladenen Waffe fordert uns flüsternd zu Taten auf. Ohne die Ekstase der Inszenierung kann ich nicht leben. Die warmen Klänge des Revolverhelden.
Ich will alles spüren und das Gewehr lässt mich alles spüren. Ich beneide die Stille, denn ich muss laut sein. Im Gemetzel erblühe ich wie eine Blume im Sonnenaufgang. Ich bin aus Schmutz und Dreck emporgestiegen. Ich bin die Lotusblüte. Ich bin Schönheit. Der köstliche Augenblick, bevor der Vorhang sich hebt. Nun, das ist etwas, was ich sehen will. Deine Angst wird der Nährboden meiner Kunst. Das Leben hat keinen Sinn, im Gegensatz zu deinem Tod. Ich lebe für den Applaus, und du wirst für ihn sterben. Ich wusste, dass du letztendlich doch in die Geschichte eingehen würdest. Du hast etwas tief in meinem Inneren geweckt. Stell dich der Menge und blute für sie. Das Gesicht deines Mörders ist das meine. Meine Technik macht aus Mord ein Kunstwerk. Du inspirierst mich. Du wirst wahrhaftige Schönheit kennenlernen. Durch mein Werk wirst du überdauern. Lächle, alle Augen sind auf dich gerichtet. Atme bloß diese Atmosphäre ein. Nur wenn ich den Abzug drücke, werde ich von Glückseligkeit erfüllt. Ich spüre Kunst, die nur darauf wartet, entfesselt zu werden. Ich rege Taten an. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Meine Leidenschaft zwingt mich dazu. Ja! Ja! Ha! Ha! Warte auf deinen Einsatz! Du kündigst nur meinen Auftritt an. Eine schreckliche Komposition. Du schreist und wirfst Macheten? Wie archaisch. Du bist offensichtlich nie in Ionia aufgetreten. Dein Stil ist so leicht zu durchschauen. Der zeitlose Klassiker der tragischen Liebenden. Wenn du sprichst, höre ich keinen Gott, sondern dummes Gebrabbel. Ich brauche deinen Gott nicht. Was ich brauche, ist mehr Zeit für meine Produktion. Hier hast du meine Seele. Jetzt schweig endlich. Man kann es mit dem Gold auch übertreiben, Schätzchen. Und ich dachte, Frauen lieben Diamanten. Du kennst dich nur mit Harmonien aus. Doch Dissonanz schafft Kontraste. Mein lieber Landsmann, du stehst für unsere rückschrittliche Kultur. Ich bin Avantgarde, du Schnee von gestern. Haben wir nichts aus der noxischen Invasion gelernt? Unsere Projekte müssen besser werden. Ich tue, was andere nicht tun. Das allein ist Innovation. So viele Wummen, aber kein bisschen Talent. Dein letzter Auftritt wird ein Duett. Deine Geschichte ist voller Rache, Pistolen und Geister. Skurril. Deine Nation wollte mich für so viele langweilige Projekte engagieren. Deine Leute denken, Lärm sei von Bedeutung. Noxianer halten den Tod für eine Sportart. Er ist Kunst. Deine Nation ist so tölpelhaft. Euer Krieg war eine beeindruckende Vorstellung, aber ohne Seele. Du sollst wohl primitiven Minimalismus darstellen, dir fehlt nur mein Talent. Dein Vater dachte, dass er mich zensieren könne. Dein letzter Auftritt ist schon sehr lange in Planung. Du hast mich weggesperrt. Du wolltest mein Werk stören. Meine Kunst ist nicht aufzuhalten. Dein Vater war barmherzig. Man wird sich nur an sein Versagen erinnern. Dein Vater wollte nicht bei meinem Stück mitwirken. Du bist die Zweitbesetzung. Hals- und Beinbruch. Oh, Beinbruch. An mir ist ein Komiker verloren gegangen. Deiner Musik fehlt die Grausamkeit eines Meisterwerks. Musik ist Silber,
Stille ist Gold. Das ist mein Scheinwerfer. Man nennt es Hintergrundmusik. Dein Werk wird man vergessen. Ich bin meiner Zeit voraus. Deine Worte sind so klobig. Dein Text muss ein Trottel verfasst haben. Du hast zu viel Text. Wer will schon so einer hässlichen Kreatur zuhören? Dieser Hut ist lächerlich. Wer hat dir denn den aufgesetzt? Bevor du fragst, ja, du siehst in diesem Outfit fett aus. Sehr fett sogar. Du wolltest mich damals umbringen, stimmt's? Kunst lässt sich aber nicht umbringen. Du willst meine Vorführung wirklich stören? Die Zweitbesetzung kann mir gar nichts. Ich erinnere mich an deinen Meister. Er war es wert. Du hättest deinen Meister nicht töten sollen. Ich brauche ihn für dieses Stück. In die Schatten mit dir. Man kann dich keinem Publikum zumuten. Ich biete exklusive Dienste an. Die Konkurrenz kann sterben gehen. Bereite dich auf deinen letzten Auftritt vor. Deine letzte Szene hat begonnen.